Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ma geh du mal Mutter. So, ladies and gents, welcome to my YouTube channel. And are you ready? Oh, crazy room. Are you ready, brother? No cap. Fun. The first question I have for you, my brother, is Tupac or Biggie? Biggie. Biggie, it's alright. Hot or cold? Cold. Cold. You like cold? Okay. Purple or orange? For purple haze. Strawberry or peach? Peach. Peach, you like? Yeah, I know that. I know. I know. Big Bass Entertainment oder SRF 3? Die Big Mac, bann den direkt für 2 Wochen. Ey, Digga. what? Ja, Bescheid. Er ist echt Streamer. Ey, zeig mal deine Schuhe. Was mit schon wieder? Wieso habe ich auch immer meine Schuhe gesehen, Bro? Was ist denn geil? Das sind Off-White Schuhe, Mann. Let's go! Let's go. Ja, der Boy ist voll am Zocken. Hey, Bro, zeig mal den Bär hing, oder was ist das? Der Plüschtier hing, Mann. Der ist so geil, Mann. Der ist so geil. Darf ich den in einem Gewinnspiel mal verlosen? In einem Stream von mir. Hello, my name is Big. Ich verstehe, was für ein kleiner Wichser, es gibt mir. Hallo. Ciao, i tuoi occhiali sono bellissimi. Come state? Welche Sprache? Deutsch? Ich Mann, wo ist mein Baseballschläger? Ey Brüder, komm Fortnite, ich mein's ernst. Ja, also let's go, komm. Ich mein's ernst, komm. Komm, let's go. Kennst du Fortnite? Oh, der ist TikTok live, man, jetzt schon keinen Bock mehr. Fortnite, Bro, welcher TikTok live machst? Schöner Hund, Hansi. Was hast du? Ich bin ein Hund, oder was hast du gesagt? Nein, sie haben einen schönen Hund. Wo kann man anzeigen? Hier. Missbrauch Ich habe melden. gesagt, sie haben Hat- einen sehr schönen Hat Hund. mich einen Hund genannt. Name, ja, aber Diego. Anzeige ist raus. Ich bin Ey, schon was macht die Fortnite. Polizei von meiner Tür? Ich bin schon. Das ist gut. Ich bin schon Fortnite. Nein. Ah, sorry, next. Ich bin schon Fortnite. Du Hurwichser, ich bin schon Fortnite. Yo, chill, Alter. Sorry, Mann, der Wichser ist noch am anderen gegangen. Du kennst doch die, die immer so swipen, swipen, swipen. Und weißt du, und ja, aber Frage ist, sagst du schon Fortnite? Ja, Mann. Ja, Bro. Ist gut. Ja, aber jetzt kann ich nicht, Bro. Komm jetzt, Mann, du bist schon stabil, so wie, guck mal. Machen wir, Ja. wir so Nachbarzimmer bei uns zusammen. Ja. Okay. Ja, easy. Bist du gut in Fortnite? Nein, ich bin wirklich schlecht, ich bin aber der schlechteste Spieler ever, Bro. Aber egal, es geht um den Spaß, Bro. Ja, Mann. Und Du sagst es. für YouTube aufnehmen. Ah, du bist YouTuber. Vielleicht. Ja? Vielleicht auch nicht. Gib mir ein Abo da und dann findest du es vielleicht raus. In einer Woche vielleicht bist du sogar auf meinem Channel drauf. Wie heisst du? Warte, ich mache so. Big Boss. Alter, was ist das für ein krankes Zimmer? Ey, bist du am Streamen? Lass mal zu, was ich habe. Ich habe das früher mal gelernt. Vielleicht bin ich ein bisschen eingerostet, aber lass mal. Scheiße, Mann. Fuck. Scheiße. Crazy. Das war scheiße, gewesen, gell? Ich weiß nicht, Bro. Aber Entertainment, Mann. Lass mir ein Abo da. Let's go! Yeah. Ey, Mama. bist du am Streamen oder was? Play Fortnite. Fortnite. Let's No, go no, play. Fortnite is the baby. No baby, no baby, YouTuber streamer. I'm famous YouTuber streamer playing Fortnite with you. How long is your dick? Small, small. Very small. Me too. Me is like this. It's like this. Like this, like this. This. Oha, Brett, Moeder. Kleiderschrank in de ding. Bro, Chris Brown hat angerufen, hat gesagt, er will seine Kleider zurück. Ich habe gesagt, Bro, keine Zeit, sorry, ich muss gehen. Das ist guter Content. Das ist guter Content für auf YouTube hochladen. Was? Sag mal, Ja. Na. Egal, ich tue dich gleich auf YouTube. Von mir aus, mach nur. Ja, gib mir ein Follow und dann siehst du dich selber. Lachst dich selber aus. Safe. Erzähl mal deinen Lebenstag, komm. Ich bin so eines Tages aufgestanden, dann. Langweilig, next. Mich. Hey Bro, kannst du mal mit dem Finger machen? Erzähl mal deine Lebensstory. Oh, ich sehe, du hast. Hure langweilig, man hat von die Fresse. Einfach ein Goldfisch. Mehr als 7 Millionen geschiedene Frauen in der Schweiz suchen auf dieser Website nach kostenlosem Bro, Sex. kennen Sie die? müssen nur eine Nachricht senden und ihren Schwanz Ist doch, bereit halten. Ist nicht Young Horn, sondern Young Horn oder wie der heißt. Fein, wirklich. Wow. Gitme kaldı yanımda. Sırada başucumda. Pinch oder was? Was machst du, Mann? Ich bin hier am Sana Essen. ne? Boah, fette Sache. Oh, ey Bro, gell, du streamst? Gell, du streamst auf Swissamp, oder? Gell? Was meinst du?